Bla bla bla. Solar Stories. Geschichten mit Soundeffekten. Die folgende Geschichte wurde erfunden und die einzelnen Szenen mit passenden Geräuschen versehen. Viel Spaß wünscht Livia. 2012 war das Jahr des Todes eines Mädchens. Eines Tages ging ein Mädchen nach Hause von der Schule. Aber es hatte noch einen sehr langen Weg. Die ganze Zeit schon verfolgte sie einen Mann mit seinem Auto. Sie hatte schon sehr Angst, doch sie wusste, sie muss noch weit gehen. Plötzlich stieg der Mann aus dem Auto. Er riss das Mädchen an der Hand und schleppte sie ins Auto. Sie schrie um Hilfe. Mama, help me! Doch das brachte nichts, denn kein Mensch war in der Nähe. Der Mann bedrohte das kleine Mädchen mit der AK-47. Doch die wehrte sich noch weiter. Sie verpasste dem Mann einen Tritt in seine Weitele, mit dem er erst einmal stillgelegt wurde. Doch nicht lange hatte es gebraucht und er hatte sich von dem Schmerz erholt. Er nahm die AK-47 und erschoss das Kind. Schnell flüchtete er, denn die Eltern hatten sich schon Sorgen gemacht und riefen die Polizei an. Und er hörte nämlich die Sirene der Polizei. Sie fanden nur die Leiche mit dem Wagen hinterlassen, doch der Mann ist geflüchtet. Seitdem wurde der Mann nie wieder gesehen. April! Von Sophie Marie Zachuba und Livia Bartolowitsch.